Musik Hallo liebe Fans, ich wünsche euch ein schönes Fest, besinnliche Weihnachtstage mit der Familie, bleibt gesund und lasst euch reich beschenken. Ich wünsche euch allen, ich wünsche euch viel Glück und gesund für die Heilige Weihnachtstage, dass ihr sie mit ihr und ihr euch verabschiedet habt und natürlich auch liebe Begriffe. Vielen Dank! Ich wünsche euch ein schönes Fest und ich wünsche euch ein Schöpfchen, ein Schöpfchen und ein Schöpfchen. Ich wünsche euch eine fröhliche Weihnachten, habt ein besinnliches Fest, genießt die Zeit mit eurer Familie oder wie auch immer, aber habt einfach eine schöne Zeit. Bleibt vor allem gesund und lasst es euch gut gehen. Vielen Dank.